Namaste, ich freue mich, dass du da bist. Willkommen zu dieser geführten Meditation. Die nächsten Minuten werden dich in eine tiefe Entspannung bringen. Genieße jetzt eine Zeit nur für dich. Wo auch immer du gerade bist, mach es dir so bequem wie möglich. Schließe sanft deine Augen, nimm ein paar tiefe Atemzüge und komm erst einmal zur Ruhe. Gibt es etwas, was dich gerade noch beschäftigt? Vielleicht gab es neben einigen nicht so schönen Erlebnissen auch ein paar Momente, die besonders schön waren. Dann betrachte die Erinnerungen daran vor deinem inneren Auge. Schließe den Tag friedlich ab. Lasse los und sinke dann in die Entspannung. Atme einmal tief ein und langsam wieder aus. Mit jedem Ausatmen lässt du immer mehr los. Tief einatmen, ausatmen und loslassen. Immer tiefer kommst du in dieses wohlige Gefühl des Friedens. Mit jedem Atemzug kannst du mehr und mehr entspannen. Atme noch einmal tief ein und langsam wieder aus. Lasse auch die kleinsten Anspannungen los. Fühle in deinen Körper hinein und nimm wahr, wie frei er sich anfühlt. Gehe mit deinen Gedanken durch den ganzen Körper. Beginne bei den Füßen. Fühle, wie weich sich deine Unterschenkel und die Oberschenkel anfühlen. Du singst tiefer und tiefer in dich hinein. Du spürst deinen Bauch und deine Brust. Alles ist entspannt. Spüre nun deine Hände. Die Unterarme und die Oberarme. Sie werden ganz schwer. Lasse deinen gesamten Körper angenehm gelöst auf der Unterlage ruhen. Genieße das Gefühl, ganz tief nach unten zu sinken. Weich und geborgen. Du spürst deinen unteren und oberen Rücken. Alles ist gelockert und gelöst. Und du singst dabei noch ein Stück tiefer in diesen angenehmen Zustand hinein. Dein Gesicht entspannt sich. Dein Kiefer löst sich. Und deine Stirn wird ganz weich. Fühle all die feinen Muskeln um deine Augen herum. Entspanne sie und fühle, wie deine Augen wieder schwer werden. Beobachte, wie ruhig dein Atem und deine Gedanken geworden sind. Lasse auch die letzten Anspannungen los. Du hast großes Vertrauen in dich selbst und ins Loslassen all der Dinge, die in deinem Geiste sind. Schau einfach dabei zu, wie die Gedanken sich immer weiter weg bewegen. Wie Seifenblasen schweben sie immer weiter davon. Nach und nach platzt in der Ferne jede einzelne Seifenblase. bis schließlich alle verschwunden sind. Es fühlt sich so schön und angenehm an. Alles in dir wird ganz still. Diese Stille erfasst deinen gesamten Körper. Wie eine kleine Wolke schwebst du mit deinem Bewusstsein am strahlend blauen Himmel. Du gibst dich diesem Gefühl des leichten Schwebens hin und genießt die Schwerelosigkeit. Von hier oben betrachtest du eine wunderschöne Landschaft. Dort unten erwartet dich ein Ort, an dem du dich sicher und geborgen fühlen kannst. Vielleicht möchtest du ja dorthin. Ganz langsam sinkst du zusammen mit der Wolke tiefer und immer tiefer. und je weiter du dich nach unten bewegst, desto tiefer wird deine Entspannung. Und je tiefer deine Entspannung wird, desto klarer kannst du die Details der Umgebung sehen, welcher du immer näher und näher kommst. unten angekommen löst sich die Wolke allmählich auf und vor dir siehst du eine herrlich grüne Wiese mit duftendem Gras. Die Sonne hüllt alles in warmes Licht ein. Ganz gemütlich legst du dich auf das weiche Gras. Schließt auch hier noch einmal deine Augen und bist gespannt darauf, welche Bilder sich als nächstes vor deinem geistigen Auge zeigen werden. Schau sie dir einfach nur an. Versuche sie nicht zu beeinflussen. Lasse sie kommen und gehen. Was auch immer erscheinen mag, lasse es geschehen. So kannst du schon die ersten Bilder deiner Träume beobachten. Vielleicht sind es auch am Anfang nur Farben und Formen, die du schemenhaft sehen kannst. Erlebe sie ganz bewusst. Du hörst weiterhin meine Stimme und die Bilder werden immer klarer und deutlicher. selbst selbst wenn du eingeschlafen werden die Bilder wie ein Film vor deinem geistigen Auge ablaufen. Du freust dich schon auf deinen luziden Traum und malst dir aus, was du gleich erleben wirst. dir wird dir wird klar, dass du in der Lage bist, deine Träume in jeder Nacht selbst zu gestalten. Du jeden Abend aufs Neue in deine eigene Traumwelt eintauchen kannst. Denn du kennst jetzt diesen speziellen Zeitpunkt zwischen dem passiven Beobachten der Bilder und dem besonderen Augenblick, an dem du sie spielerisch beeinflussen kannst. Deine Träume werden so deutlich wie nie zuvor. Du weißt ganz genau, was in ihnen geschieht und wirst dich jederzeit an deine Träume erinnern. Je öfter du dich erinnerst, desto leichter wird es dir fallen, deine Träume zu steuern. Du siehst die Bilder immer deutlicher vor dir und verbesserst deine Fähigkeit der Traumerinnerung. Dein Unterbewusstsein speichert dir Erlebnisse und Eindrücke. Du wirst dich an alles erinnern. Die Musik wird dich nun weiterhin begleiten und jedes Mal, wenn du im Traum meine Worte hörst, wiederholst du sie noch einmal in Gedanken. Ich bin in einem Traum. Ich kann mir meine meine Träume immer wieder ins Bewusstsein holen. Meine Träume sind sehr deutlich. Ich träume bewusst und lange. Ich sehe alles sehr klar und deutlich. Luzides träumen ist das, was ich möchte. Ich träume und weiss, dass ich träume. Ich genieße jetzt einen wunderschönen Traum. Traum. Ich genieße einen Traum kann ich alles erleben, was ich möchte. Ich liebe es, einen Klartraum zu erleben. Ich kann mich immer an meine Träume erinnern. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich kann mir alles erträumen. Meine Träume sind glasklar. Ich erschaffe meinen Traum selbst. Heute Nacht träume ich klar. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Wenn ich schlafe, dann träume ich etwas Schönes. Ich bin dankbar für die Fähigkeit des Klarträumens. Ich finde es schön zu träumen. Ich bin frei, mir meinen Traum selbst zu erschaffen. Ich kann mir meine Träume immer wieder ins Bewusstsein holen. Meine Träume sind sehr deutlich. Ich träume bewusst und lange. Ich sehe alles sehr klar und deutlich. Luzides Träumen ist das, was ich möchte. Ich träume und weiss, dass ich träume. Ich genieße jetzt einen wunderschönen Traum. Ich bin frei. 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 frei. Ich bin frei. frei. Ich bin frei. Ich bin frei. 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 ich bin frei. frei. Ich bin frei. frei. ich bin frei. frei. ich bin frei. kann mir alles erträumen. Meine Träume sind glasklar. Ich erschaffe meinen Traum selbst. Heute Nacht träume ich klar. Untertitelung des ZDF, 2020 Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Wenn ich schlafe, dann träume ich etwas Schönes. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich bin dankbar für die Fähigkeit des Klarträumens. Ich finde es schön zu träumen. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich bin frei, mir meinen Traum selbst zu erschaffen. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich kann mir meine Träume immer wieder ins Bewusstsein holen. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich träume bewusst und lange. Ich sehe alles sehr klar und deutlich. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich träume und weiss, dass ich träume. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich kann alles erleben, was ich möchte. Ich liebe es, einen Klartraum zu erleben. Ich kann mich immer an meine Träume erinnern. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich kann alles erleben, was ich möchte. Ich kann mir alles erträumen. Meine Träume sind glasklar. Ich erschaffe meinen Traum selbst. Meine Träume sind glasklar. Heute Nacht träume ich klar. Ich kann mir alles erträumen. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich kann mir alles erträumen. Wenn ich schlafe, dann träume ich etwas Schönes. Ich kann mir alles erträumen. Ich bin dankbar für die Fähigkeit des Klarträumens. Ich kann mir alles erträumen. Ich finde es schön zu träumen. Ich kann mir alles erträumen. Ich bin frei, mir meinen Traum selbst zu erschaffen. Ich kann mir alles erträumen. Ich kann mir alles erträumen. immer wieder ins Bewusstsein holen. Meine Träume sind sehr deutlich. Ich träume bewusst und lange. Ich sehe alles sehr klar und deutlich. Luzides Träumen ist das, was ich möchte. Ich träume und weiss, dass ich träume. Ich genieße jetzt einen wunderschönen Traum. Ich träume nur ein bisschen. Er spüre. Ich träume nur ein bisschen. Alles erleben, was ich möchte. Ich liebe es, einen Klartraum zu erleben. Ich kann mich immer an meine Träume erinnern. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich kann mir alles erträumen. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Meine Träume sind glasklar. Ich schaue im Traum. Ich erschaffe meinen Traum selbst. Ich schaue im Traum. Ich schaue im Traum. Ich schaue im Traum. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich schaue im Traum. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich schaue im Traum. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich schaue im Traum. Ich schaue im Traum. Wenn ich schlafe, dann träume ich etwas Schönes. Ich bin dankbar für die Fähigkeit des Klartormamens. Ich finde es schön zu träumen. Ich bin frei, mir meinen Traum selbst zu erschaffen. Ich bin frei, mir meinen Traum selbst zu erschaffen. Ich kann mir meine Träume immer wieder ins Bewusstsein holen. Meine Träume sind sehr deutlich. Ich träume bewusst und lange. Ich sehe alles sehr klar und deutlich. Luzides Träumen ist das, was ich möchte. Ich träume und weiss, dass ich träume. Ich genieße jetzt einen wunderschönen Traum. Ich träume und weiss, dass ich träume. Alles erleben, was ich möchte. Ich liebe es, ich liebe es, einen Klartraum zu erleben. Ich kann mich immer an meine Träume. Ich kann mich immer an meine Träume erinnern. Ich schaue im Traum auf meine Träume. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich schaue im Traum auf meine Träume. Ich schaue im Traum auf meine Träume. Ich kann mir alles. Ich kann mir alles erträumen. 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 Ich erschaffe meinen Traum selbst. Ich schaffe meinen Traum selbst. Ich schaffe meinen Traum selbst. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich schaffe meinen Traum selbst. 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 Ich kann mich immer an meine Träume erinnern. Ich schau ihm drauf, meine Hände. Ich schau ihm drauf, meine Hände. Ich kann mir alles erträumen. Ich kann mir alles erträumen. Meine Träume sind glasklar. Ich kann mir alles erträumen. Ich erschaffe meinen Traum selbst. Ich kann mir alles erträumen. Heute Nacht träume ich klar. Ich kann mir alles erträumen. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Wenn ich schlafe, dann träume ich etwas Schönes. Ich bin dankbar für die Fähigkeit des Klartäumens. Ich kann mir alles erträumen. Ich finde es schön zu träumen. Ich kann mir alles erträumen. Ich bin frei, mir meinen Traum selbst zu schaffen. Ich kann mir alles erträumen. Ich kann mir alles erträumen. Ich kann mir meine Träume immer wieder ins Bewusstsein. Meine Träume sind sehr deutlich. Ich kann mir alles erträumen. Ich träume bewusst und lange. Ich kann mir alles erträumen. Ich sehe alles sehr klar und deutlich. Luzides Träumen ist das, was ich möchte. Ich träume und weiß, dass ich träume. Ich versuche jetzt einen wunderschönen Traum. Im Traum kann ich alles erleben, was ich möchte. Ich liebe es, einen klaren Traum zu erleben. Ich liebe es, einen klaren Traum. Ich kann mich immer an meine Träume erwinnen. Ich liebe es, einen klaren Traum. Ich schaue im Traum auf meine Hände. Ich liebe es, einen klaren Traum. Ich kann mir alles erdrehen. Ich liebe es, einen klaren Traum. Meine Träume sind glasklar. Ich liebe es, einen klaren Traum. Ich erschaffe meinen Traum selbst. Ich liebe es, einen klaren Traum. Heute Nacht träume ich glasklar. Ich liebe es, einen klaren Traum. Ich kann mich an all meine Träume erinnern. Ich liebe es, einen klaren Traum. Wenn ich schlafe, dann träume ich etwas Schönes. Ich liebe es, einen klaren Traum. Ich bin dankbar für die Fähigkeit des klaren Traums. Ich bin dankbar für die Fähigkeit des klaren Traums. Ich bin dankbar für die Fähigkeiten des klaren Traums. Ich bin dankbar für die Fähigkeit des klaren Traums. Ich bin frei, mir meinen Traum selbst zu erschaffen. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020